Willkommen in der ersten Ausstellung der europaübergreifenden Künstlerinnengruppe Artists in Masks in Murnau am Staffelsee. An jedem Tag der Ausstellung bis zum 5. März lese ich vor einem ausgewählten Bild aus meinem neuen Buch vor. 93 Tage in Italien, ein europäisches Künstlertagebuch. Heute sitze ich vor einem Bild der italienischen Künstlerin Carmen Maso mit dem Titel Nell'Ede. Granelli, Sicilia, Donnerstag, 20. Dezember 2018. Am Osthimmel zeichnen sich unerwartet Gebirgszüge ab, die gestern nicht zu sehen waren. In blassem Violett und mit Feuerstreifen auf den Kämmen unter der aufsteigenden Sonne. Heute muss ich aufpassen, dass ich mir keinen Sonnenbrand hole. Während des Frühstückens auf der improvisierten Terrasse steigt das Thermometer. Die Wärme des Morgens erreicht bald Körpertemperatur. Nach den früh versprengten Wolkenschwärmen, die in die Gestalt von Felsformationen geschlüpft waren, zeigt sich der Himmel ab 8 Uhr wieder gänzlich blau. Die Flut hat im Schutz der Nacht Muscheln und Tannen über den Sand gelegt. Ich verfolge, wie sich das Wasser nun zurückzieht, mit immer kürzeren Zungenschlägen über den Strand lenkt, bis schließlich eine sanfte, verschwommene Uferkennung übrig bleibt. In der vergangenen Nacht stand der Mond beinahe rund über den anflutenden Linien und ließ schimmernde Gischtkränze kurz aufleuchten, bevor sie im Zusammenbruch einer Welle auseinanderfielen. Die Nähe zu den Bewegungen des Wassers macht diesen Ort so besonders, in jeder Sekunde unüberhörbar und unübersehbar. Nach dem Frühstück wandere ich langsam ins Meer hinaus, hinein in ein weit ausgreifendes, sanft gebeugtes Tal, das sich dann fast unmerklich in die Form eines Hügels hebt, von dessen gewaltiger Ausdehnung ich meine Leib bereitwillig verschlingen lasse. Bald kommt Uta dazu in ihrem knallroten Badeanzug. Coco bleibt am Ufer stehen, behält uns im Blick, legt sich später in den Sand. Unterbrochen von einem 50-minütigen Spaziergang in Richtung Marza im Westen der Bucht, vergeht der Tag unter Zeichnen und Malen. Beide arbeiten wir wie in einem Rausch, denn die starken Einflüsse, mit denen die Dreifaltigkeit von Himmel, Wasser und Sand auf uns eindringt, begeistert, animiert. Bevor ich den großen Papierbogen aus der schwarzen Mappe ziehe, entwerfe ich das Bild in meinem Skizzenbuch. Der Horizontstrich landet weit oben auf dem Blatt, da ich vor allem die horizontalen Dichtegradienten der Wellenlinien und die Bewegungsmuster des Meeres einfangen möchte. Einige Flächen, später Wolken, die verloren über der Bucht stehen, lasse ich frei, während aus wenigen Pigmenten und reichlich Wasser ein nasser Himmel erwächst. Später setze ich über die harten Umgrenzungslinien, die beim Trocknen entstehen, Gelbtöne, die sich beim Überschneiden mit der Himmelsfläche dann in ein sanftes Grün mischen. Felsen, Gärten und Häuser, die bis zur Endspitze der Landzunge hinaus dem westlichen Abschluss der Bucht entgegenwachsen, kennzeichne ich mit Bleistift. Und diese Strukturen bleiben farblos, denn im gleißenden Sonnenlicht erscheinen sie wie stark überbelichtete Stellen auf Schwarz-Weiß-Fotografie. Die Blässe der fernen Seeschichten in Ultramarin und Zyelinblau entschlüpfen mit zunehmender Nähe zum Ufer einen Standpunkt. Wellenhügel, moränengleich, wie ich sie so gut aus dem Alpenvorland kenne. Je näher sie auf mich zurollen, desto deutlicher spitzen ihre weißen Hauben hervor. Um ihr Leuchten zu betonen, unterstreiche ich sie mit Graphit, setze Violetttöne in Wellentäler, verstärke den Simultankontrast der Farben.
Alle Formen zeigen sich nun deutlicher und scheinen sich gleichzeitig aufzulösen. Dann physisch greifbar, denn meine Hände reichen wirklich fast bis an das Wasser heran, unterfüttere ich die letzten hohen Wellenhügel mit warmen Gelbtönen, reich an Pigmenten, sinnlich. Nach diesen Skizzen weiß ich gut, wie ich vorankommen kann. Ich nehme wieder ein großformatiges Aquarell in Angriff, arbeite weiter unter der Sonne. Zwischendurch kommt fröhlich rufend der Gasmann ins Haus, um die leere Flasche gegen eine gefüllte auszutauschen. Und am späten Nachmittag fahren wir für einen Einkauf kurz hinüber in die Stadt Ispica.